So, da bin ich wieder im hoffentlich letzten Part. Ich hab jetzt schon überlegt, ob ich net dabei runnerlaufen sollt, aber scheiß drauf. Lauf mer. Weil das da die zwei Hühnerkräuter, was da draußen stehen, einfach bei jedem benutzen, weil der Billy hat ja doch nochmal einen Kratzer vom Tyrant abgekriegt. Und schaden kann's net. Auch wenn's nur auf okay ist, aber dann haben sie sicher beide wieder volle Energie. Ja, am Anfang hab ich so viel Heilung verschwendet und jetzt bleibt mir sogar noch was übrig. So. Blöden Viecher da. Rebecca müsst halt dabei sein, theoretisch. Ja. Sie ist ja schließlich net angegriffen worden. So, und jetzt halt machen wir da nochmal einen Inventaraustausch. Ja, das passt eigentlich. Dann geht's los. Oh. Ich glaub, in dem Gang liegen ja noch Magnum-Munitionen. Oder? Tatsache. Was tun? Na ja. Machen wir jetzt folgendermaßen. Die werden wir nimmer brauchen. Billy, lass mal. die da verballern. Okay, dann lass uns mal loslegen hier, Billy. Jetzt kommt erscht einmal e Sequenz. Noch der Türsequenz. Welcome, young ones. So glad you have joined the party. You are the guests of honor. After all, it's your wake. Who are you? Dr. Marcus? No, you can't be. What's going on? 10 years ago, Spencer had me assassinated. Ah, time to die, Doctor. I will take over your research. Wesker. Birkin. However, something wondrous happened. It took the T-virus inside of my queen years to procreate my new life. I live. Now I will have my revenge on Umbrella, and the world will burn in an inferno of hate. You'll pay for what you've done. We'll see which one of us is gonna die. Klar, Feuer aus allen Rohren heißt's. Sackgesicht. Stirb. Komm, Billy, hilf mir. Bitte. Das war scheiß knapp. Wow. Krasse Scheiße. Wow. Rebecca. So, nimm den depperten Schlüssel mit. Do laufen die wieder rum, ha? Alles einmal anschauen hier. Schön, schön. Ja. Jetzt hab ich die Orientierung verloren. Ach. Do is, glaub ich, hier. Genau. Let's split up. Okay. Ach so. Ja, okay. Ich glaub, das wird doch noch a Part. Ja, dann kann ich den ganzen Abspann, die Credits und alles noch mit aufnehmen. Deswegen wer ich jetzt da in dem Raum mich komplett neu ausrüsten und nochmal speichern. So, schauen wir mal, was haben wir da alles Schönes? Ist das Magnum-Munition? Ich hoffe mal, ja. Ah. Den Scheiß brauch ich nicht. Ich brauch Magnum-Munition, Leute. Da vielleicht was? Ja. Ja, scheiß drauf. Muss die Rebecca mit. Puh, mit was schießt denn dann die Rebecca? Die kriegt die Bazooka. Hilft jetzt nicht. Muss der Billy mit der Schrotflinten. Zur Not noch mit der normalen Pistole abwehren. Nimmt der Billy dann noch die Munition mit. So, da wir da keinen Schuss mehr haben, legen wir's ab. So, dann mach ich jetzt mal en Schnitt und mir sehn uns dann im letzten Part wieder. Bis gleich.